매년 2월이면 독일은 한 대회로 이목이 집중된다. 100여 명의 학생들이 참가하는 청소년 과학경진대회. 아직 여물지 않은 예비 과학도들이 1년 동안 준비한 솜씨를 맘껏 뽐내는 자리다. 모두 허투루 봐 넘길 수 없는 기발한 작품들이다. Also er weiß auch, dass das hier der Ball ist und wir sagen ihm, geh zu dieser Position. 청소년들의 창조적인 재능을 격려하기 위해 정부의 지원과 업체들의 후원으로 만들어진 대회. Es liegt schon daran, dass das natürlich sehr anspruchsvolle Vorgaben sind, die Jugend forscht da macht. Die Schüler müssen, wie gesagt, sich lange Zeit. 지구 반대편 과학영재들은 자신만의 독특한 아이디어로 조금씩 세상을 바꿔나가고 있다. 독일 브라운슈바이게 한 초등학교. 6학년 교실이 4학년 어린이의 등장에 술렁이기 시작했다. Malte will tell you something about physics, something about Fallgeschwindigkeiten. Welches ist denn schwerer? Das hier. Kommt beides gleichzeitig an. Das kommt nämlich nicht auf das Gewicht des Körpers an. Ich könnte jetzt auch den Stuhl nehmen und den Ball und sie würden beide gleichzeitig ankommen. Das hängt nämlich von zwei entscheidenden Faktoren ab. 시작과는 다르게 어느새 아이들은 어린 선생님의 설명에 빠져들었다. 수업 내용은 물체의 낙하 속도에 관한 것. Mal x ist jetzt mal die Höhe, geteilt durch g. G ist jetzt die Erzanziehungskraft. Und dann haben wir halt die Zeit berechnet, nach der der Gegenstand ankommt. 어려운 문제를 능숙하게 풀어내는 말태는 10살이지만 6학년보다 실력이 월등하다. 한마디로 과학 영재다. 8,1 Meter pro Sekunde Quadrat. Und zwar, jetzt habe ich mein 과학 영재의 수업을 통해 과학이 어렵지 않다는 것을 눈으로 보고 느끼는 자리. Jetzt könnt ihr halt immer, wenn euch was runtergefallen ist, zum Beispiel so, ups, könnt ihr berechnen, nach welcher Zeit er ankommt. Und wenn ihr das schön übt und immer schön weiter übt, dann könnt ihr es irgendwann berechnen, bevor der Körper auf den Boden ankommt. 아이들은 이 시간을 통해 어린 나이에도 할 수 있다는 걸 배우고 말태 역시 친구들 사이에서 소외되지 않았다는 걸 느낄 수 있다. 이것이 수업의 취지다. Nee, das ist das dritte Mal. Ich war begeistert eigentlich, weil ich glaube, er ist jünger als ich und so viel weiß ich auch noch nicht. Wir hatten das gleiche schon mal, dass es alles beides auf gleich runterfällt, aber wir hatten halt dieses Wurzelberechnen noch nicht. Das Wurzelberechnen. Wir sind 6. 크리스토포루스 영재학교. 로봇 과학 시간. 이곳에서 말태를 다시 만났다. 로봇 발명대회에 나갈 로봇을 만들고 있는 중이다. 그가 만드는 건 응급 상황을 대비한 구조 로봇. Die liefern ja Werte an den Roboter und der guckt dann halt, ob diese Werte sagen, wir haben ein Opfer gefunden oder nicht. Und da müssen die Werte jetzt nochmal überarbeitet werden. 구조 로봇은 도움이 필요한 사람을 센서를 통해 인식한 후 구조를 해야 한다. 하지만 실험이 생각만큼 쉽지는 않은 모양이다. 아이디어를 프로그래머해서 하나의 완벽한 로봇을 만들기까지 모두 자신이 도맡아 한다. 선생님은 그저 아이들에게 조언자 역할을 할 뿐이다. 과학 영재들이 수업에서 배운 실력을 마음껏 발휘할 수 있게 기회를 주는 것이 이 학교의 중요한 방침 중 하나다. Das ist eine Vertiefung zum einen im Fach Informatik, weil es ja auch um andere Prozessoren geht als die man im Computer vorfindet, die hier programmiert werden müssen. Und zum anderen ist es eben aber auch eine Vertiefung in den ganzen Grundkenntnissen, die man so im naturwissenschaftlichen Unterricht erwerben kann, in Physik, in Mathematik. 몇 번의 시행착오 끝에 구조 로봇이 제대로 작동했다. 이제야 비로소 미소를 머금는 과학 영재 말태.
로봇 공학자가 되고픈 꿈을 향해 그는 조금씩 앞으로 나아가고 있다. 독일의 학생은 한 분야에서 뛰어난 실력을 갖고 있으면 시험을 통해 언제든지 월반할 수 있다. 말테 역시 그런 아이 중 하나다. 초등학교 4년의 과정을 2년 만에 다 마친 것이다. 3년 전 말테는 지금의 영재학교로 전학을 했다. Das ist auf staatlichen Schulen stark abhängig vom einzelnen Lehrer, wie weit der sich engagiert für die Kinder. Er hat zum Beispiel, als er eingeschult wurde in die 1. Klasse, die Lehrerin konnte nichts mit ihm anfangen. Er durfte Eckenrechnen nicht mitmachen, weil er ja sowieso immer gewonnen hätte. Lesen kann sie ihm nicht beibringen, weil er das schon konnte. Da hat sie wirklich von zu Hause Bücher mitgebracht, ihn in die Ecke im Klassenzimmer gesetzt und gesagt, lies du mal das Sams und so ein Buch durch. Und dann kam er mittags nach Hause. Ich habe da gesessen und das Buch gelesen. Ja, dann hat er geweint. 3살 때부터 책을 읽기 시작하고 또래 아이들보다 호기심이 많았다는 말테. 그는 과학뿐만 아니라 음악 실력도 수준급이다. 자신의 아이가 영재라는 기쁨 뒤엔 그것을 어떻게 키워줘야 할지에 대한 고민도 뒤따른다. 말테 부모 역시 그랬다. Ich weiß also absolut nicht, ob das mit dieser Hochbegabung auch so weitergeht. Es muss ja nicht immer dieser Vorsprung sein. Er ist ja seinen Mitschülern... Ja, der bleibt. Ja, er ist ja Jahre voraus, aber das kann sich auch wieder, sag ich mal, je nachdem, welche Umgebung, welche Clique er mal später reingehört, noch stark verändern. Momentan haben wir noch eigentlich einen relativ großen Einfluss auf ihn und die Schule eben auch. 말테가 다니는 크리스토포루스는 독일에서 영재 교육의 중앙처로 인정받고 있다. 25년 전부터 영재들 한 명 한 명의 개별적 욕구에 맞는 맞춤 교육을 통해 영재들을 육성하고 있기 때문이다. Wirklich für wichtig halte, ganz egal in welchen schulischen Formen man arbeitet, dass man sowohl die Kinder im Blick hat, die ganz offensichtlich sehr, sehr gute Leistungen zeigen, aber auch die Kinder in den Blick bekommt, die zwar eine hohe Begabung haben, aber durch irgendetwas gehindert werden, diese Begabung in Leistung umzusetzen. 이 학교의 유명세는 매달 한 번씩 열리는 공개 수업에서도 확인할 수 있다. 이곳에 들어오고 싶어하는 학생들과 학부모를 위한 시범 수업, 한 달에 70여 명의 참가자들이 다녀간다고 한다. 관심 있는 분야의 수업을 찾아가 직접 체험하면서 수업 형식이 자신에게 맞는지를 확인해보는 시간. 과학 영재들을 위한 수업은 모두 몸으로 부딪히면서 스스로 배우고 익히게 하는 게 이 학교만의 특징이다. 수업이 진행되는 동안 부모들은 교실을 떠나지 않고 선생님과 함께 아이가 수업 과정을 따라갈 수 있을지를 판단한다. Und wenn Wasser kocht, was passiert dann? Was macht es dann? Ja. Steigt nach oben. Ja, nicht das Wasser verdunstet und steigt nach oben. Also mein Kind hat eine Gymnasialempfehlung von ihrer Schule bekommen und wir sind trotzdem nicht sicher, ob sie so auf dem normalen Gymnasium in dem Tempo heutzutage so mitkommt. Wir haben zum einen diese Standardelemente Akzeleration und Enrichment. Akzeleration meint, dass wir alle Lehrgänge auch sehr viel schneller anbieten. Also wenn der normale Schüler 4 Jahre braucht, dann der begabte Schüler 3. Aber das kann eben nicht das einzige Element sein. Das Ziel kann nicht sein, so jung wie möglich die Schule zu verlassen, sondern genau den richtigen Weg für das einzelne Kind zu finden. Und darum kommt Enrichment dazu. Und Enrichment meint, dass allen Schülern die Möglichkeit gegeben wird, vertiefende Programme zu belegen, also mehr zu machen, als der normale Schulstoff verlangt. Sich in Probleme zu vertiefen, die diese Schüler interessieren, fächerübergreifend zu arbeiten. Und so kommen aus diesen beiden Kernelementen, ergänzt durch das, was wir additive Programme nennen, also eben das Musische zum Beispiel, durch diese 3 Elemente kommt für jedes Kind eine besondere Zusammenstellung heraus, welcher Weg für das einzelne Kind richtig ist. 그렇다면 이곳의 영재 교육 시스템은 어떻게 짜여 있을까? 초등학교 1학년 아이들의 미술 시간.
수업 시간이지만 책상도 없고 교재도 없다. 우리와는 전혀 다른 풍경이다. Das Bild eines Zweitklässlers. Du darfst keinen Kommentar geben. Steven? Also ich fand das nicht so toll, weil da fliegt ein toter Mensch durch die Gegend. Also ich fand das einfach nicht so gut, weil das Motiv, das fand ich irgendwie ein bisschen Krieg. Hat diese Person das Motiv gemacht, auch wenn du das Motiv nicht so schön findest? Wie hat die Person dieses Motiv umgesetzt? Die Farben, die Gestaltung? Das ist eigentlich ganz gut. 아이들은 그림을 보면서 자신의 의견과 함께 선생님이 채점하듯 점수를 준다. 이런 과정을 통해 생각을 말로 표현하는 방법과 선생님의 역할이 쉽지 않다는 걸 직접 경험하게 된다. Was allerdings wichtig ist, wenn jemand hochbegabt ist auf einem Bereich, ist es häufig auch so, dass es notwendig ist, dass diese Person sozial auch gestärkt wird. Dass es nicht nur wichtig ist, die kognitive Intelligenz zu fördern, sondern auch die soziale Förderung. So, Natron ist aber auch in... 또 다른 수업 시간. Wo habe ich sie denn jetzt? Habt ihr die schon genommen? Die Brause-Tabletten? Okay. Ja. 3, 4학년을 위한 화학 시간. Erst die Brausetabletten auf den Teller legen und mit Alkohol tränken. Wir haben noch zwei. 정규 수업 이후 학습 능력이 좀 더 뛰어난 학생들을 위한 심화 과정이다. Noch mehr, es muss richtig getränkt werden. Ich habe noch nicht im Kurs gehabt. Bei den Mädels war... Und gleich die Finger weg, ne? Hände weg. 비타민의 구성 성분 분석을 통해 화학의 기본 원리를 배우는 시간. 일반 학교에선 초등학교 고학년의 과정이다. Also bei dem Ganzen hier verbrennt und dann muss in diesen Vitamin C-Tabletten Zucker drin sein. Der Zucker verbrennt auch dabei, der verbrennt aber nicht vollständig, der verkohlt. Schlange. 과학이 어렵다는 선입견을 없애기 위한 관찰 중심의 수업이 지금의 이 아이들을 만든 것이다. Cool. Die wächst aus dem Sand. 또한 이곳은 영재학교라는 특수한 상황에서도 전인 교육에 큰 비중을 두고 있다. Eine Lektion erteilen, die sie zum Nachdenken bringt. Ey, du dicke Sau! Komm her! Los auf dich auf! Die Sache mit den Kindern noch mal überlegen. 학생들의 인성을 위해 연극은 물론 음악, 미술, 심지어 종교까지 접할 수 있는 기회를 마련해주고 있다. 서커스 등 다양한 체육 수업 역시 그중 하나다. 때문에 전교생이 일주일에 2시간 특별 활동 수업을 받는다. Auf dieser Kabeltrommel zu spielen, so eine Woche. 몸을 이용해 다양한 기술을 익히는 것은 영재들의 학습 능력에 큰 도움이 된다고 한다. Ja, ihr Gleichgewicht zu finden, auf den Geräten zum Beispiel, da müssen sie dann immer sehen, dass sie halt wirklich den Körper in eine Einheit bringen, dass sie halt wirklich mehrere Sachen gleichzeitig motorisch abdecken. Wie gesagt, dass die Füße halt mit den Geräten arbeiten, die Arme dann mit den kleinen Handgeräten, wo sie dann halt einzeln jonglieren und ein buntes Spektrum für die Motorik dann. Also es ist richtig der Sportbereich, der dann halt Körper und Geist so ein bisschen zusammenbringt. 학생들과 가장 가까운 곳에 있는 상담실. 아이들은 수시로 이곳을 찾아 자신의 어려움을 털어놓는다. Okay, jetzt kommen wir zu dem nächsten Aufgabenblock und das ist auch relativ schnell erklärt, was da zu machen ist. Jetzt habe ich einige Bilder für dich. 영재들의 고민은 대부분 학습 능력과 학교 생활에 대한 것. 공부에 대한 스트레스는 심리 테스트를 하면서 자연스럽게 해결한다. 또한 학과목에서 월반을 원할 경우 이곳에서 시험을 본다. 중학교 3학년 마리아는 이 학교에 들어오기 위해 테스트를 받는 중이다.
Das eine ist sicher was insbesondere auch die besonders begabten Schüler brauchen. Das ist so die Versorgung auf der kognitiven. Ihre Stärken, wenn man das so in einem Stärken-Schwächen-Profil beschreibt, sicher im sprachlichen Bereich, aber auch im Bereich des strukturierten Herangehens an bestimmte Problemstellungen und auch im Bereich des Allgemeinwissens. Das waren so die ersten Aufgaben, die ich mit Maria bearbeitet habe, wo es um die Allgemeinbildung im Bereich der Geografie, Biologie und auch geschichtliche Fragestellungen geht. Okay, prima. So, jetzt haben wir ja 2 Testverfahren miteinander gemacht. Das erste Testverfahren, das war das Ergebnisprofil vor, dass wir uns das gemeinsam anschauen. Dieser Profilbogen, der ist so aufgeteilt. 언어, 수학, 사고력 등 3시간에 걸친 테스트 결과에 마리아는 만족한 표정이었다. 그녀는 다음 학기부터 이곳에서 공부할 수 있게 됐다. 독일은 기초 연구를 통해 미래 국가를 창출하는 나라로 유명하다. 80년대 초반부터 과학 경제의 중요성을 인식한 독일은 과학 분야에 대한 전폭적인 지원도 아끼지 않았다. 한 해 지원금만 해도 8천만 유로, 우리 돈으로 약 1,000억 원이다. 이 같은 독일 정부의 지원은 학생들의 장학금과 세미나, 발명대회 등 다양한 분야에서 빛을 보고 있다. 다름슈타트에 있는 클링엔베르크 학교, 발명대회 최다 수상자를 낸 곳으로 유명하다. 지난 2월 우리가 이 학교를 찾았을 때는 학생과 선생님 모두 연구에 심혈을 기울이고 있었다. 1년에 한 번 있는 지역 발명대회가 며칠 앞으로 다가왔기 때문이다. 이 학교에서 대회에 참가하는 팀은 모두 15개 팀. 지도교사의 추천과 연구 프로젝트 심사를 거쳐 뽑힌 아이들이다. 이들의 발명품은 대부분 일상생활에서 쉽게 접할 수 있는 것들이다. 이것은 물담배의 유해성 분석 시스템. 물담배 역시 일반 담배 못지않게 해롭다는 것을 사람들에게 알리고 싶어 만들게 됐다고 한다. 이 발명품은 사람이 담배를 피우는 모습을 그대로 재현했다. 물담배와 연결된 밸브는 컴퓨터로 조절돼 기계가 담배 연기를 마시고 내뱉는 걸 반복하는 것이다. 그렇게 흡수된 담배 연기는 센서를 통해 니코틴, 일산화탄소 등 담배의 성분을 측정하게 된다. Mein Job ist auch mehr zu vermitteln. Also ich suche Schüler aus, ich versuche Themen zu finden für Schüler und ich versuche Spezialisten zu finden für diese Schüler. Zum Beispiel Kontakte zur Uni, Kontakte zu Firmen. Ja, noch sehr langsam. 아이들의 발명에 대한 열의는 때와 장소를 가리지 않는다. 12살 마크는 대회를 앞두고 선생님과 함께 최종 점검을 하는 중이다. 그의 작품은 자석을 이용한 자전거 브레이크. Die Magnete sind nicht festgemacht, die halten sich einfach nur selber fest. Und bei vielen Bremsen verschieben die sich manchmal ein bisschen, weil wir haben es jetzt einfach zum Experimentieren, ist es noch verschiebbar. Also muss man sie manchmal runterschieben, weil sie sonst gegen den Mantel kommen. Und dann 자전거 대리점에 갔다가 생각해낸 아이디어가 훌륭한 발명품이 된 것이다. 마크의 자전거는 구체적으로 일반 자전거와 무엇이 다른 것일까? Und dann steht Reibung und dann wird das Gummi heiß und manchmal schmilzt es dann und dann braucht man eine ganz neue, weil die total verformt sind und so. Und nach einer gewissen Zeit muss man eine neue kaufen, weil die dann einfach leer sind. Und bei meiner Bremse ist es halt so, werden halt in der Felge Wirbelströme erzeugt. Und diese Wirbelströme erzeugen selbst wieder Magnetfelder. Und zum Beispiel ist jetzt dieser Magnet hier Nord und dann ist es in der Felge Süd.
und die stoßen sich dann ab und dann bremst es. Und das geht halt bei allen so. Und wenn der Magnet Nord ist, dann ist der Magnet Süd und dann ist der wieder Nord. Und dann wechselt es immer und immer wieder. Und desto mehr Magnete es hat, desto öfters wechselt es. Und desto schneller wechselt es halt auch. Und desto stärker ist halt die Bremskraft. 바퀴에 달린 자석은 일정한 속도를 유지해주는 자동 속도 조절기인 셈이다. 어릴 때부터 생활과학에 관심이 많았다는 마크. 그의 미래 꿈은 전자공학자다. 요즘 집에서의 가장 큰 관심거리는 마크가 참가하는 발명대회다. Wie ist dann die Prognose beim Wettbewerb? Weiß ich nicht genau. Also es wird ja in verschiedene Fächer, also in verschiedene Sachen eingeteilt, zum Beispiel Bio oder Physik oder sowas. Und ich bin halt in Elektronik eingeteilt. Ich weiß nicht so genau. Gewinnen. Ich muss immer sagen, ich gewinne. Ich gewinne. 최고가 되기 위해 최선을 다하는 마크에게 엄마는 든든한 지원군이다. Ich glaube, er sucht immer irgendwie nach Ideen, wie er irgendwas anders machen kann. Oder manchmal ist es so um einen Weg, um was rumzufinden, um sich was einfacher zu machen. Oder so sucht er immer, ob er nicht irgendwas besser machen könnte oder sich was ausdenken. 클링엔베르크 학교는 국가가 인정할 정도로 완벽에 가까운 영재 교육을 운영하고 있다. 특히 과학 영재들에겐 더없이 훌륭한 시스템으로 알려져 있는데 그 핵심에는 현장 체험 수업이 있다. Da muss man eben in Physik und Chemie eben versuchen, nicht nur theoretischen Unterricht zu machen, sondern anhand von Experimenten die Schüler zu interessieren. Wir nehmen dann auch manchmal die Schüler mit zu irgendwelchen Ausstellungen oder wenn dann diese Prämierungen sind von Explore Science, da fahren auch Schüler mit, die vielleicht nicht so erfolgreich waren und die sehen dann bei der Vorstellung der Experimente anderer Schulen, gewinnen die dann Interesse und neue Ideen, die man dann selber weiterentwickeln kann. 지난해 이 학교는 민트 회원 학교가 됐다. 민트는 수학, 자연과학 우수학교 교육 시스템으로 10여 곳의 기업과 대학의 후원을 받아 과학 영재를 지원하고 있다. 학기 내 진행되는 연구 프로젝트는 모두 지원금으로 소화하고 있다. 또한 러시아어, 영어 등 5개 국어를 가르치고 있으며 고학년의 수업은 2가지 언어로 진행되고 있다. 수학, 자연과학 분야는 기초과정과 심화과정으로 나누어 조기교육 프로그램을 선택할 수 있게 했다. 이런 교육 시스템 때문일까 과학탐구대회에서 최우수 학교로 뽑혔을 뿐만 아니라 전국의 각종 대회에서 우승을 거머쥐는 등 괄목할 만한 성과를 이뤄냈다. 이런 결과를 낳게 된 배경에 빼놓을 수 없는 게 바로 교사의 역할이다. 대학 강단에 섰던 박사들이 아이들의 수업을 맡고 있었다. Sozusagen dann mehrere parallel schalten, muss man da eigentlich vortragen offen vor allem? Wie sieht es im Landeswettbewerb aus? Ich war ja noch nie da. Es ist aber sehr wichtig für ein Land wie Deutschland, was unbedingt akademischen Nachwuchs in Naturwissenschaften braucht, Ingenieure, Physiker, Chemiker vielleicht, dass man die Leute, die sowas können, auch in diese Richtung motiviert. Und das ist eigentlich mein Job. Ich versuche Schüler zu finden, die ich für Naturwissenschaften motivieren und begeistern kann. Und das klappt natürlich sehr gut über diese Möglichkeiten und viel besser als über den Unterricht, weil der Unterricht ist immer Standard. Er ist für den Normalschüler und die besseren Schüler langweilen sich da im Prinzip. 발명대회 하루 전 참가 학생들이 발표 연습을 하는 중이다. 발명 못지않게 자신의 연구를 바르게 전달하는 것이야말로 과학자가 갖춰야 할 덕목이다.
wir reden, sondern von dir reden. 지역 대회에서 우승을 하면 전국 대회에 나갈 기회가 주어진다. 그리고 결선에서 수상을 하면 국제 대회 출전 기회와 장학금을 받게 된다. 발명품을 대회장으로 옮기고 나면 모든 준비는 끝난다. Was nicht passt, wird passend gemacht. Dass wir keine Fehler machen bei der Vorstellung, also nicht uns irgendwie, dass wir bei der Vorstellung hängen am Text oder so. Also Fehler, die wir vermeiden könnten, die sind halt ärgerlich. Aber was ist besonders gut bei 하나의 발명품을 위해 1년을 꼬박 준비한 아이들. 그 열정과 노력의 결과는 어떻게 될까? 오스트리아 역시 세계적인 추세에 발맞춰 과학 영재들을 육성하고 있다. 비덴에 있는 칼 포퍼 학교는 영재들을 육성하는 시범학교. 학생들의 전문적이고 창의적인 능력 개발에 중점을 두는 이곳의 가장 큰 특징은 코칭 호소 제도이다. 코칭은 학생과 교사 사이에서 일어나는 문제를 상담실을 마련해 해결하는 시스템. Einmal war ich eben krank, ja. Mit einem Tag sozusagen, wo die eine Stunde dann hätte stattfinden können, bin ich krank geworden. 학생들이 한 교사의 수업 불참에 대해 항의를 해온 것이다. Also wo ich selber einen Stich verspürt habe, war einfach die Tatsache, dass ich dann gehört habe, dass sie also zunächst einmal habe ich so tuschel ein bisschen gehört, dass sie mit ihren Coaches darüber geredet haben. Das hat sich irgendwie herumgesprochen. 이같이 수업에 대한 불만이나 개선점은 추후 정기 모임에서 학생과 부모, 교사가 협의를 하게 된다. Ja, du hast zwei verschiedene Bedürfnisse. Das eine ist das Bedürfnis, dass sich das Klima in der Klasse wieder so verändert, dass es eine gute Lernatmosphäre ist. Ja. Gehst ins Leading sozusagen, du führst wieder zu dem, wir haben miteinander was zu tun. Wir haben was zu tun. Und dann kann ich mir ein Feedback geben lassen, sondern wie könnten wir das noch besser tun. 영재를 가르치다 보면 돌발 상황이 많이 일어난다. 그런 때를 대비한 사전 준비는 교사들에겐 필수다. Im Prinzip ist ja so ein Gespräch fast schon so eine Art Supervision und auf regelmäßiger Basis für alle österreichischen Schulen, glaube ich, gibt es das nicht. Die Frau Dr. Wustinger, ich weiß so übernimmt diese Rolle einfach bei uns in der Schule. Ja, so dass Lehrer zu ihr kommen können. Also ich empfinde es eigentlich schon als etwas Besonderes. Also die Rolle des Lehrers ist, glaube ich, bei Hochbegabten deswegen noch wichtiger, weil er noch besser wahrnehmen kann. Die sind sozial sehr intelligent. Das heißt, wenn ein Lehrer den Jugendlichen nicht ernst nimmt, das merkt der Jugendliche sofort. Wenn der Lehrer unsicher ist und diese Unsicherheit überspielt, das merkt der Jugendliche sofort. Dadurch, dass diese Jugendlichen so viel und so differenziert beobachten können, ist es besonders wichtig und auch so kritisch sein können, dass dieser Lehrer trotzdem gefestigt bleibt in sich und nicht unsicher wird, aber also sich dieser Kritik auch stellen kann und trotzdem auch so etwas wie Autorität behalten kann. 레나테 박사는 교사들의 상담사이자 커뮤니케이션과 사회 적응 과목의 교사다. Ihr habt Schwierigkeiten, einen behinderten Erwachsenen zu spielen, habe ich gehört. Einer würde reichen, wenn es einer spielt. Jetzt sagt, wir haben Angst, das lächerlich zu machen. Ich habe Angst, dann selbst zum Lachen anzufangen, weil das so ein absolut nicht mehr normales Verhalten ist. Genau. Und was passiert dann? Also warum ist das etwas, wovor du Angst hast, wenn du zum Lachen anfängst? Na, dann habe ich erst recht das Gefühl, mich gegenüber den anderen lächerlich zu machen. Aber so Ja, mehr weiß ich außerdem auch nicht wirklich.
Das ist mein Problem. Weil ich es nicht gemerkt habe, kann ich es auch nicht spielen. Also erstens einmal, ihr spielt immer wieder Rollen und ihr glaubt nur, weil das nicht behindert ist, wisst ihr, wie es in denen ausschaut. Ihr wisst nicht mehr darüber. Ja? Wir haben nur Fantasien über die. Aber Behinderte sind einfach besonders heikel, finde ich. Genau, ich habe. Weniger berechenbar, oder? Nein, ich glaube, dass ihr Angst habt davor, selber lächerlich zu wirken, beziehungsweise ich vermute mal, dass ihr noch mehr Angst davor habt, wenn du selber lachen musst, dass das respektlos rüberkommt. Aber steht's mal auf, ich zeige euch mal ein Ding nur, ja? Ich zeige euch mal nur ein Ding. Also ihr würdet da 오늘 레나테 박사의 수업은 장애인의 불편함을 직접 느껴보는 역할놀이. 이것이 코소 제도다. Schaut, ich zeig dir mein Zimmer. Schaut, das ist mein Zimmer. Das ist aber schön. Ja, schaut. 일반 영재학교에선 찾아볼 수 없는 내용이다. Ja. Du, mach. 학생들이 의사소통 능력을 키워 사회에서 흔히 벌어지는 갈등과 대립의 상황에서 현명하게 대처하는 방법을 터득하는 게 이 수업의 목표다. Das habe ich gemacht. Sehr schön, ja. Dann muss ich so machen. Und es macht dir Spaß? Das ist lustig. Ja. Kommst du mit der Familie manchmal besuchen? Manchmal ja. Einmal in der Woche. Und macht sie dann Ausflüge? Dann gehen die raus mit mir. 사회성을 키워주는 수업은 영재 교육에 있어 훌륭한 지침이 됐고 여러 학교에서 도입하고 있다. 그녀의 수업은 20년을 넘게 영재들을 가르쳐온 노하우를 바탕으로 본인이 직접 개발한 것이다. 또한 그녀는 과학 영재를 위한 교육 지침서를 출판하기도 했다. Weil die Kinder dann selbst Ideen haben und Fragen haben, auch wenn ich die nicht geplant hätte in dem Jahr. Und dann fragen sie, also wenn ich dann einen Impuls geben kann, dann machen sie weiter. 그녀는 그동안 영재들을 가르쳐온 수업 도구를 우리에게 보여주었다. 흔하게 볼 수 있는 장난감들이다. 일상생활이 곧 과학이기 때문에 영재를 위한 수업 역시 결코 거창하지 않다는 게 그녀의 설명이다. Blumen. Also zum Beispiel, ist das positiv oder negativ? Das hetzt mich, da bin ich fremdbestimmt und so weiter. Und so lernen sie, dass nicht Zeit- und Stundenplan an sich positiv oder negativ ist, sondern wir entscheiden das. 평범한 사물을 통해 다양한 사고를 할 수 있게 도와주는 수업. 그녀의 철학이다. 다음 날 있을 수업을 준비하는 중이다. 이번 재료 역시 거창하지 않다. 달력에 있던 그림 한 장이 훌륭한 교재가 돼서 영재들의 인성을 바로잡아 줄 것이다. 스위스는 국토 면적이 우리나라의 40%에 불과한 작은 나라다. 때문에 인재교육과 과학기술에 대한 정부의 지원이 전폭적이다. 쥐리 연방공대 안에 있는 사이언스시티. 정부의 지원금으로 최첨단 시설을 갖춘 이곳의 총 면적은 11만 평. 제2의 아인슈타인을 꿈꾸는 전 세계 과학도들이 미래 산업을 창조해내는 새로운 과학 문화 도시로 거듭날 것이다. 안정적인 연구 환경 덕분에 쥐리히에는 연간 진행하는 프로젝트가 자그마치 8,000건에 달한다. 그동안의 연구 성과도 주목할 만하다. 지금까지 노벨 물리학상 9명, 노벨 화학상 6명, 노벨 의학상 8명을 탄생시켰다. 인구 비율로 볼 때 노벨상 수상자 배출 세계 1위다. 대학원생들의 석사 논문에 대한 토론 시간. 이 수업을 주도하고 있는 비트리 생물물리학 교수는 2002년 노벨 화학상을 받았다. Then comes the isotropic mixing, it's toxic.
Yes, and was it only during the work that you learned that the 4D experiment would be less important? The results of the fact that and so the 오늘 세미나의 주제는 핵자기 공명분광법을 이용한 단백질의 질량 측정. 위트리 교수가 화학상을 받은 분야다. 의학과 생명과학의 발전에 새로운 전기를 마련했다는 평가를 받기까지 15년의 시간이 걸렸다는 위트리 교수. 그가 생각하는 과학경제의 조건은 무엇일까? Eine natürliche Neugierde. Man muss neugierig sein, man muss Fragen stellen. Das ist vielleicht das, was ich als die notwendige Begabung für einen erfolgreichen Wissenschaftler bezeichnen würde. Und dann ist es auch gut, wenn man mit anderen Leuten kommunizieren kann, wenn man ein Team anleiten kann, wenn man die Möglichkeit hat, eine Gruppe von Leuten zu begeistern für etwas, sodass sie mitarbeiten auf ein gemeinsames Ziel hin. 지난해 비트리 교수는 우리나라를 방문했다. 과학 영재들을 만나고 과학 교육의 현실을 둘러본 그의 평가는 날카로웠다. Dann etwas anderes, was mir auffällt, dass auch heute noch die Studenten im Allgemeinen sehr schwach sind in Fremdsprachen. Und wenn jemand Naturwissenschaften studieren will und nicht gut Englisch spricht und schreibt, dann ist es ein sehr großes Handicap. 지난 2월 15일 독일의 헤센주에서 열린 청소년 과학 발명 대회. 심사를 앞두고 참가자들이 시스템 점검에 한창이다. 14학교에서 참가한 학생은 모두 100여 명. 상상을 초월하는 작품에서 과학 영재의 면모를 느낄 수 있었다. 장애인을 위해 문턱을 쉽게 넘어갈 수 있는 휠체어가 있는가 하면 우산을 가방과 모자에 고정시켜 사용하기 편리하게 만든 아이디어가 돋보이는 작품도 있었다. 이것은 빗물바지용 터빈. 빗물이 터빈에 전달돼 회전하면서 전기를 만들어내는 시스템이다. 올해 10살 최연소 참가팀이다. 프로젝트는 박쥐 울음소리의 주파수 분석. Am 10.10.2006 waren 21 Zwergfledermäuse und 7 Breitfledermäuse da. Aber da waren keine. Wir denken, es liegt daran, dass... Alex, mach raus! Wir denken, es liegt daran, dass die Taubengitter haben so dünne Maschen. Also da kommt keine Fledermaus durch. Und wir haben den Pfarrer gebeten, dass er die Maschen bei den Taubengitternetzen größer macht. Da ist die Fledermaus durch. Fledermäuse. Also, was. 우리나라처럼 독일 역시 세대가 바뀔수록 자연과학에 대한 청소년들의 관심이 줄어들고 있다. Dass das hier der Ball ist und wir sagen ihm, geh zu dieser Position. Und jetzt fängt er an, das einzustellen. 이런 현실을 극복하기 위해 정부와 학계는 10여 년 전부터 청소년들을 위한 발명 대회를 열기 시작했다. Diese Wettbewerbe
führen dazu, dass Schüler sich mit Dingen befassen, die man in der Schule so nicht machen kann. Es sind eigene Ideen, die sie verwirklichen können, Kreativität, Originalität, Durchhaltevermögen, auch nicht aufzugeben, wenn es mal frustrierend ist. All diese Dinge bilden einen riesen Komplex an Fähigkeiten, die durch diesen Wettbewerb weiter transportiert werden können. 과학 경제의 기본 조건이 호기심이라는 데는 이견이 없다. Wiederfinden. Wenn man diese Frequenz hier einstellt, dann findet man genau wieder das Muster. 호기심에서 출발한 연구를 훌륭한 결과물로 만드는 건 과학 경제만의 몫이 아닐 것이다. 정부의 지원과 교사의 노력이 뒷받침될 때 비로소 빛을 발할 수 있다. Ich finde es ganz toll, dass Sie hier die Chance haben, das zu machen. Und ich finde es ganz toll, dass Sie, wie die gearbeitet haben und das alles sehr selbstständig gemacht haben. Und die sind ganz toll von Ihrem Lehrer dazu animiert worden. Und was man so sieht, finde ich das schon klasse, was Sie gemacht haben. Und wenn ich schaue, was die Kinder hier noch alles sich überlegt haben, was man erforschen kann, auch aus dem Alltag, aus dem Leben, was man selber führt, heraus, muss ich sagen, finde ich das ganz klasse, dass sich auch schon 10-Jährige so mit ihrer Umwelt auseinandersetzen. Finde ich schön. 드디어 심사가 시작됐다. 이날 물담배 연구팀은 물담배의 유해성을 최초로 연구한 성과를 인정받아 우수상을 받았다. Aber jetzt also mal PHKs, es variiert sehr stark, wie man die Shisha aufbaut, von 18-fachen bis zum 200. Also 100여 명의 과학 영재들이 연구한 발명품은 머지않아 세상을 바꿀 수도 있을 것이다. Man muss ehrlich sein, das ist auch eine Frage der Ehrlichkeit. Also man muss die Experimente interpretieren, wie sie sind und nicht, wie man sie haben möchte. Und das sind alles Qualitäten, die nachher, also wenn die Schüler anfangen, sich mit dieser Art von Gedanken befasst zu machen, lernen sie das und das ist irgendwas, was sie dann für ihr Leben mitnehmen können, also was sie dann haben und was denen dann auch weiter im Leben hilft. 독일의 과학 영재들은 미래의 과학 발전을 위해 조금씩 앞으로 나아가고 있다. 유럽에선 이미 20여 년 전부터 과학 영재가 국가의 미래를 이끌어갈 동량이라는 것을 인식했다. 최근 들어 유럽 독일어권 나라에선 영재 육성과 관련해 새로운 프로젝트가 개발 중이다. 스위스 루체른에서 열린 독일, 스위스, 오스트리아의 국제 영재 교육 전문가 회의. 각국의 영재 교육 시스템을 공유해서 좀 더 효과적으로 영재를 육성하기 위한 자리다. Die Frage ist eher, ob wir uns inhaltlich eben auf dieses Konzept mit den 60 Leistungspunkten einigen. Da könnten auch fachdidaktische Module reinkommen. Ich denke an Philosophieren mit Kindern oder Kunst und 이들은 과학 영재를 재원으로 키우기 위해서는 무엇보다 교사의 역할이 중요하다는 점에 뜻을 같이 했다. Wichtig ist auch für Lehrer, das habe ich gerade in den letzten Wochen wieder erfahren beim Gespräch mit vielen Lehrern, dass Lehrer nicht neidig sind, wenn sie merken, die Schüler sind schlauer als die Lehrer selbst. Ja, sie müssen also in der Lage sein, auch schlaue Kinder zu unterstützen und zu fördern und zu merken, die werden es einmal weiterbringen als wir. 그렇다면 교사들은 아이들을 위해 무엇을 해야 할까? Die Kinder sind ja zunächst mal zu Hause in der Familie, wachsen auf, kommen dann in die Schule und dann ist es ganz entscheidend wichtig, dass die Lehrkräfte die Begabung der Kinder entdecken, damit die hochbegabten Kinder und Jugendliche dann auch ihre Talente entwickeln können. Es liegt immer wieder auch an unseren Lehrern. Die Lehrer haben keinen richtigen Blick dafür, wie begabt die Schüler sind und was sie vor allem nicht können, das ist einen Unterricht machen,
der sowohl die Starken fördert als auch die Schwachen fördert. Und das ist etwas, diese beiden Eigenschaften müssen wir bei den Lehrern entwickeln. 과학교육의 화두 창의력을 키우기 위한 다양한 노력이 유럽 전역에 불고 있다. 유럽은 지금 숨어있는 영재들의 잠재성을 깨우기 위해 노력하는 중이다. 세계의 미래를 책임질 유럽의 미래 과학도들은 지금 이 순간에도 빠르게 성장하고 있다. Kommt beides gleichzeitig an. Das kommt nämlich nicht auf das Gewicht des Körpers an. Ich könnte jetzt auch den Stuhl nehmen und den Ball und sie würden beide gleichzeitig ankommen. Das hängt nämlich von zwei entscheidenden Faktoren ab. 시작과는 다르게 어느새 아이들은 어린 선생님의 설명에 빠져들었다. 수업 내용은 물체의 낙하 속도에 관한 것. Mal x ist jetzt mal die Höhe, geteilt durch g. G ist jetzt die Erzanziehungskraft. Und dann haben wir halt die Zeit berechnet, nach der der Gegenstand ankommt. 어려운 문제를 능숙하게 풀어내는 말태는 10살이지만 6학년보다 실력이 월등하다. 한마디로 과학 영재다. 8,1 Meter pro Sekunde Quadrat. Und zwar 과학영재의 수업을 통해 과학이 어렵지 않다는 것을 눈으로 보고 느끼는 자리. Jetzt könnt ihr halt immer, wenn euch was runtergefallen ist, zum Beispiel so, ups, könnt ihr berechnen, nach welcher Zeit er ankommt. Und wenn ihr das schön übt und immer schön weiter übt, dann könnt ihr es irgendwann berechnen, bevor der Körper auf den Boden ankommt. 아이들은 이 시간을 통해 어린 나이에도 할 수 있다는 걸 배우고 말태 역시 친구들 사이에서 소외되지 않았다는 걸 느낄 수 있다. 이것이 수업의 취지다. Nee, das ist das dritte Mal. Ich war begeistert eigentlich, weil die man im Computer vorfindet, die hier programmiert werden müssen. Und zum anderen ist es eben aber auch eine Vertiefung in den ganzen Grundkenntnissen, die man so im naturwissenschaftlichen Unterricht erwerben kann, in Physik, in Mathematik. 몇 번의 시행착오 끝에 구조 로봇이 제대로 작동했다. 이제야 비로소 미소를 머금는 과학영재 말태. 로봇 공학자가 되고픈 꿈을 향해 그는 조금씩 앞으로 나아가고 있다. 독일의 학생은 한 분야에서 뛰어난 실력을 갖고 있으면 시험을 통해 언제든지 월반할 수 있다. 말태 역시 그런 아이 중 하나다. 초등학교 4년의 과정을 2년 만에 다 마친 것이다. 3년 전 말태는 지금의 영재학교로 전학을 했다. Das ist auf staatlichen Schulen stark abhängig vom einzelnen Lehrer, wie weit der sich engagiert für die Kinder. Er hat zum Beispiel, als er eingeschult wurde in die 1. Klasse, die Lehrerin konnte nichts mit ihm anfangen. Er durfte Eckenrechnen nicht mitmachen, weil er ja sowieso immer gewonnen hätte. Lesen kann sie ihm nicht beibringen, weil er das schon konnte. Da hat sie sich von zu Hause Bücher mitgebracht, ihn in die Ecke im Klassenzimmer gesetzt und gesagt, liest du mal das Sams und so ein Buch durch. Und dann kam er mittags nach Hause. Ich habe da gesessen und das Buch gelesen. Ja, dann hat er geweint. 3살 때부터 책을 읽기 시작하고 또래 아이들보다 호기심이 많았다는 말태. 그는 과학뿐만 아니라 음악 실력도 수준급이다. 자신의 아이가 영재라는 기쁨 뒤엔 그것을 어떻게 키워줘야 할지에 대한 고민도 뒤따른다. 말태 부모 역시 그랬다. Ich weiß also absolut nicht, ob das mit dieser Hochbegabung auch so weitergeht. Es muss ja nicht immer dieser Vorsprung sein. Er ist ja seinen Mitschülern... Ja, der bleibt. Ja, er ist ja Jahre voraus, aber das kann sich auch wieder, sag ich mal, je nachdem, welche Umgebung, welche Clique er mal später reingehört,
noch stark verändern. Momentan haben wir noch eigentlich einen relativ großen Einfluss auf ihn und die Schule eben auch. 말테가 다니는 크리스토포루스는 독일에서 영재교육의 중앙처로 인정받고 있다. 25년 전부터 영재들 한 명 한 명의 개별적 욕구에 맞는 맞춤 교육을 통해 영재들을 육성하고 있기 때문이다. Wirklich für wichtig halte, ganz egal in welchen schulischen Formen man arbeitet, dass man sowohl die Kinder im Blick hat, die ganz offensichtlich sehr, sehr gute Leistungen zeigen, aber auch die Kinder in den Blick bekommt, die zwar eine hohe Begabung haben, aber durch irgendetwas gehindert werden, diese Begabung in Leistung umzusetzen. 이 학교의 유명세는 매달 한 번씩 열리는 공개 수업에서도 확인할 수 있다. 이곳에 들어오고 싶어하는 학생들과 학부모를 위한 시범 수업, 한 달에 70여 명의 참가자들이 다녀간다고 한다. 관심 있는 분야의 수업을 찾아가 직접 체험하면서 Ich glaube, er ist jünger als ich und so viel weiß ich auch noch nicht. Wir hatten das gleiche schon mal, dass es alles beides auf gleich runterfällt, aber wir hatten halt dieses Wurzelberechnen noch nicht. Das Wurzelberechnen. Wir sind 6. 크리스토포루스 영재학교 로봇 과학 시간. 이곳에서 말테를 다시 만났다. 로봇 발명 대회에 나갈 로봇을 만들고 있는 중이다. 그가 만드는 건 응급 상황을 대비한 구조 로봇. Die liefern ja Werte an den Roboter und der guckt dann halt, ob diese Werte sagen, wir haben ein Opfer gefunden oder nicht. Und da müssen die Werte jetzt nochmal überarbeitet werden. 구조 로봇은 도움이 필요한 사람을 센서를 통해 인식한 후 구조를 해야 한다. 하지만 실험이 생각만큼 쉽지는 않은 모양이다. 아이디어를 프로그래머해서 하나의 완벽한 로봇을 만들기까지 모두 자신이 도맡아 한다. 선생님은 그저 아이들에게 조언자 역할을 할 뿐이다. 과학 영재들이 수업에서 배운 실력을 마음껏 발휘할 수 있게 기회를 주는 것이 이 학교의 중요한 방침 중 하나다. Das ist eine Vertiefung zum einen im Fach Informatik, weil es ja auch um andere Prozessoren geht als die. 매년 2월이면 독일은 한 대회로 이목이 집중된다. 100여 명의 학생들이 참가하는 청소년 과학경진대회. 아직 여물지 않은 예비 과학도들이 1년 동안 준비한 솜씨를 맘껏 뽐내는 자리다. 모두 허투루 봐 넘길 수 없는 기발한 작품들이다. Also er weiß auch, dass das hier der Ball ist und wir sagen ihm, geh zu dieser Position. 청소년들의 창조적인 재능을 격려하기 위해 정부의 지원과 업체들의 후원으로 만들어진 대회. Es liegt schon daran, dass das natürlich sehr anspruchsvolle Vorgaben sind, die Jugend forscht da macht. Die Schüler müssen, wie gesagt, sich lange Zeit. 지구 반대편 과학 영재들은 자신만의 독특한 아이디어로 조금씩 세상을 바꿔 나가고 있다. 독일 브라운슈바이게 한 초등학교. 6학년 교실이 4학년 어린이의 등장에 술렁이기 시작했다. Malte will tell you something about physics, something about Fallgeschwindigkeiten. Welches ist denn schwerer?